Celine Dion ist unheilbar krank, Stars stehen ihr bei. Celine Dion, 54, machte vor wenigen Tagen eine beunruhigende Neuigkeit aus ihrem Leben publik. Nachdem die kanadische Musikerin schon seit einiger Zeit mit schmerzhaften Muskelkrämpfen kämpfte, wurde ihr eine unheilbare Krankheit diagnostiziert. Die My Heart Will Go On-Interpretin leidet an dem sogenannten Stiff-Person-Syndrom, das sie mit fortschreitendem Verlauf mehr und mehr in ihrer Mobilität einschränken wird. Jetzt meldeten sich auch zahlreiche andere Stars zu Celines Diagnose zu Wort. In der Kommentarspalte von Celines Instagram-Post zu ihrer Krankheit hinterließen jetzt viele Promis liebevolle Worte an diese Power of Love-Sängerin. Bitte pass auf dich auf, wir geben dir alle Zeit der Welt, schrieb die Schauspielerin Jennifer Garner, 50. Wir lieben dich, Celine, und wir lieben dich total. Du bist der Grund, warum ich singe und die Inspiration für so viele, betonten zudem die Musikerinnen Gwen Stefani, 53, und Katharine Mcphee, 38. Unter anderem meldeten sich auch Donatella Versace, 67. Bryan Adams, 63, Winnie Harlow, 28, und Kate Hudson, 43, zu Wort. Celines Krankheit ist zwar unheilbar, doch trotzdem tut die Sängerin alles dafür, um den Verlauf zu verlangsamen. Ich arbeite jeden Tag hart mit meinem Sporttherapeuten, um meine Kraft und meine Leistungsfähigkeit wieder aufzubauen, aber ich muss zugeben, dass es ein Kampf ist, erklärte die 54-Jährige im Netz.